Hallo Leute und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Hier sind nun die Aufnahmen aus Polen. Wichtig, das ist jetzt nur Zakopane, Zakopane, irgendwie spricht das so jeder anders aus. In Krakau habe ich nämlich nicht gefilmt, weil wir da Touren gebucht hatten und da erschien es mir irgendwie falsch zu filmen. Auf jeden Fall waren wir ein paar Tage in Zakopane. Das liegt in Kleinpolen, ganz im Süden an der slowakischen Grenze in der Tatra. Die Tatra ist ein Teil des Karpatenbogens, der sich so ein bisschen die Osterweiterung der Alpen ist. An Tag 1 haben wir dann erstmal eine richtig lange und zerrende Wanderung gemacht. Wir sind auf den Givont. Streng genommen ist der Givont ein Bergmassiv und wir sind auf diesem höchsten Gipfel, aber so genau hat das niemand da genommen. Der Berg ist fast 2000 Höhenmeter, 1895 um genau zu sein, und war von unserer Ferienwohnung aus fast zu Fuß zu erreichen. Man musste nur so ein kleines Stückchen durch den Wald und dann war man im Nationalpark. Und der Wald war halt echt mega schön. Ich meine, guckt euch das mal an. Ja, generell war die Natur dort sehr wild und unberührt, auch so außerhalb vom Nationalpark. Ja, das ist er. Auf den sind wir rauf. Das war ein bisschen demotivierend, weil egal wo du warst, dieser Berg hat immer auf dich runtergestarrt und war so, haha, du Opfer, du kommst hier niemals rauf. Da hat er sich halt nur geirrt. Wollt ihr den Stil eines Berggastgrupes, den man nur zu Fuß entdecken kann? Einholen. Ja, und dann kam halt der Aufstieg durch die steile Waldstufe und der war mörderisch. Es war sehr warm an dem Tag, die Luftfeuchtigkeit war ziemlich hoch und der Weg war in so riesigen Stufen in den Berg gekloppt. Es hat zwar ordentlich Höhenmeter gemacht, aber war halt auch sau anstrengend. Ab dem Zeitpunkt konnte ich dann auch nicht mehr so viel filmen, weil ich ab da Wanderstöcke gebraucht habe, weil ich wieder kurz vor den Knieschmerzen stand. Das ist in meinem Alter übrigens völlig normal. Mit 16 tut der Hüftknochen sich nämlich nochmal strukturell verändern und wachsen. Die Sehnen und Muskeln wachsen aber langsamer und deswegen passt dann alles nicht mehr und der Schmerz zieht dann meistens runter in die Knie. Das Problem ist halt nur, dass ich mir deswegen so eine Schonhaltung angewöhnt habe. Ich drehe so den rechten Fuß immer leicht nach außen, weil das gebeugte Knie dann weniger belastet wird. Aber anatomisch ist es natürlich nicht so gedacht und auch nicht gesund, deswegen die Stöcke. Okay. 2,5. Ja, ich halte mir schon. Langsam. Klar. Ja, lang, heute ist so heiß. Ja. Ich brauche was zu trinken. Ich denke, wir werden uns noch sehen. Hier sieht nicht aus, als würde er geforstet. Das ist echt schön. Das ist auch ein Nationalpark, der wird nicht. Okay, das ist schön hier. Schön, ne?
Dann waren wir irgendwann aus der Waldstufe raus, aber das heißt jetzt nicht, dass es einfacher wurde. Der Weg war dann zwar flacher, dafür aber umso schwieriger, also total uneben, teilweise schon mit beinahe Kletterpassagen. Ja, deswegen habe ich auch nicht gefilmt. Und weil wir nicht mehr im Schatten waren und die Sonne die ganze Zeit auf diesen Berghang geschienen hat, war es halt auch mörderisch heiß. Aber dafür war die Aussicht gut. Aber hier oben ist wirklich kühler. Ja, super. Sorry. Vor, wir holen euch ein. Willst du die Stöcke? Ich würde sagen, das nächste Mal Keiner mehr guten Tag. Gut, Das sagen wir auch alles fertig. Ne? Ja. Die müssen erstmal runterladen. Und dann ging der echte Spaß los. Der Gipfelanstieg war nämlich so schmal, dass es 2 Einbahnstraßen gab, eine hoch, eine runter. Und weil es so voll war und einige Passagen für jetzt nicht so erfahrene Kletterer auch etwas schwierig waren, musste man halt auch ziemlich oft warten. Spitze. Okay. Das ist die Tatra-Spitze. Hier. 2517. Ja, das war dann der Gipfel. Also die Aussicht war schön, aber es war halt eng, steil und voll. Und da waren so Armeen von irgendwelchen komischen Flugameisen, die aber zu dumm zum Fliegen waren und einen die ganze Zeit bedrängt haben. Bitte. Wo wir standen. Oh, hier geht vieles wirklich runter. Ja. Und da drüben seht ihr das Riesenrad? Das ist zu weit. Davor ist so ein großer Kasten im Wald. Ey, das wäre doch krass, wenn da eine Rutsche wäre, oder? Ja, eine Rutsche ist geil. Ist schon ausgesetzt. Ja, das ist dann jetzt aus dem Tal. Den Abstieg habe ich nicht gefilmt, weil das halt derselbe Weg wie hoch war. Deswegen war der Weg runter auch super schlauchend. Zum einfach entspannt runtertrotten ist der nämlich zu schwierig. Aber gut, dass wir nicht später los sind. Am späten Nachmittag gab es dann nämlich einen Wettersturz und ja, plötzlich war der Givon in den Wolken. So, und jetzt kommt noch eine ganz wilde Story. Das sind die Stöcke, mit denen ich unterwegs war. Kann man auseinanderziehen und zusammenfalten, damit sie in den Rucksack passen. So sollten sie eigentlich auseinandergefaltet aussehen und so sahen sie aus. Man sieht, bei dem einen fehlt da irgendein Teil. Ich bin mitten in die Stufen im Wald runter und fall halt so plötzlich aus dem Nichts hin. Also mir ist zum Glück nichts passiert und ich dachte, dass ich halt weggerutscht bin, weil die Steine ganz schön abgetreten und dadurch manchmal rutschig sind. Gehe also weiter und merke, dass der eine Stock nicht mehr richtig zusammengesteckt ist. Ich denke mir jetzt nichts dabei. Wahrscheinlich hat sich das beim Sturz losgebrackert und stecke ihn wieder zusammen. Allerdings war der Stock an sich immer noch verbogen und wackelte. Wir ziehen den also auseinander und da fehlt, wie wir gesehen haben, irgendein Teil. Ja, dieses Teil steckte noch im anderen Teil des Stocks. Das Carbon im Stock ist beim Sturz einfach durchgebrochen. Ja,
Das Heftige ist, die Stöcke sind eigentlich für 100 Kilo designt. Ich wiege 50. Der hätte das Doppelte von meinem Gewicht halten müssen. Davon abgesehen, wenn der jetzt in einer ausgesetzten Stelle abgebrochen wäre, naja, könnt ihr ja denken, wie das ausgegangen wäre. Aber gut, ich hatte ja jetzt noch Glück und brauche jetzt neue Stöcke. Ja, das war's auch schon wieder mit dem Video. Ich weiß, es war etwas kürzer, aber ich finde es eigentlich besser, wenn so jeder Tag ein Video ist. Und ja, diesmal hat es zum Glück auch gepasst. Die Tour war auf jeden Fall sehr anstrengend, aber auch sehr sehenswert. Ihr bekommt dann nächste Woche Part 2. Die Wahrscheinlichkeit eines dritten Parts ist jetzt nicht so hoch, aber das erfahrt ihr nächste Woche. Ja, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wenn ja, lasst gerne ein Like, Kommentar oder Abo oder alles davon da und bis zum nächsten Mal. Klar. Es ist wieder das falsche Mikro. Wollt ihr mich verarschen? Hallo Leute und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Nee, das passt ja nicht von der Tonlage. Anfang ein falsches Mikro. Streng genommen ist der gewohnten Bergmassiv, aber wir sind auf dessen höchsten Gipfel. Nee, nicht aber, und. Och Mann. Und dann ging der... Oh mein Gott, das war viel zu laut. Und dann ging der echt Spaß. Jetzt bin ich zu weit weg, scheiße. Richtiges Mikro? Richtiges Mikro, sehr gut. Die Wahrscheinlichkeit eines dritten Parts ist jetzt nicht so hoch. Ach nee, das mache ich nochmal.